Herzlich willkommen, meine Damen und Herren, bei unserer ersten satirischen Sendung Bananenphilosophie. Und was kommt uns da als erstes vor? Warum ist die Banane krumm? Die Frage, die die meisten Leute beschäftigt. Ich möchte mich doch erst einmal vorstellen. Mein Name ist Charalambos Kalantzis. Nein, nicht Karamballos, da fangen wir aber schon nicht gut an. Charalambos. Ich bin Grieche. Und wie sagt man so schön auf Deutsch? Wenn die Griechen kriechen, dann kriechen die Griechen den Griechen hinterher. Und warum? Ist da auch die Banane krumm? Nein, denn die Wahrheit ist, dass wir jedem hinterher kriechen, der besser, klüger und intelligenter ist als wir. Von demjenigen, was wir lernen können. Da kommt es doch aber öfter vor, dass es sich um einen Trottel handelt. Und da ist auch schon das Problem. So entwickelt sich ein neuer Trottel. Und der Trottel entwickelt einen neuen Trottel. Und von Trottel zu Trottel, ja, was sagt man da zu unserer Bananenphilosophie? Aufpassen mit dem Griechen ist nicht so einfach. Und warum? Mache ich eine Sendung auf Deutsch? Ja, weil ich auf Deutsch nicht stottere. Warum? Fragt mich da jemand. Ja, weil die Banane krumm ist. Eigentlich ist die Frage rhetorisch. Wenn du da die wissenschaftliche Erklärung haben willst, dann musst du Herrn Bertolt Hock fragen, Professor Dr. für Zellbiologie. Da ist die Antwort einfacher. Kolibris, Fledermäuse, Sonnenlicht und so weiter. Ich bin da so mehr der intellektuellen, künstlerischen Bananenphilosophie-Anhänger und krieche da mehr den Büchern von Bertolt Brecht hinterher. Denn wenn wir heute Bertolt Brecht fragen würden, warum die Banane krumm ist, da wäre wahrscheinlich die Antwort ganz einfach darum. Wir in Griechenland haben da auch Bananenphilosophie, bloß nennen wir sie nicht Bananenphilosophie, sondern Traubenphilosophie. Eine Frucht muss da immer dabei sein. Jetzt verrate ich euch, warum ich auf Deutsch satiriere. Weil ich eben hier mit der härtesten Sprache der Welt spreche. Und da habe ich auch ein gutes Beispiel. Im Flughafen in Italien hört man zum Beispiel von den Lautsprechern Attenzione, attenzione. In England Attention please, die doofen Engländer. In Griechenland Prosochi paragalo. In Frankreich Attenzione s'il vous plaît. In Deutschland Achtung, Achtung und keiner rührt sich. Also, auch wenn ich stottern würde, hätte ich da einen Vorteil. Zum Beispiel, fragt mich da eine Freundin von mir, Fußballschiedsrichterin, was muss ich den deutschen Fußballer sagen, weil die meisten kein Englisch sprechen? Raus, war da meine Antwort. Da siehst du, wie schnell der nicht nur Englisch spricht, sondern auch Griechisch, wenn es sein muss. Und wenn du da auch noch stotterst, dann hört sich das raus noch schlimmer an. Ja, jetzt kommen wir zum Thema, warum es ein Pech ist, einem Trottel hinterher zu kriechen. In Altgriechenland vor 2.000, 3.000 Jahren hatten wir da mehr Glück, denn diejenige Regierung klüger und intelligenter war. Und so die Griechen klüger und intelligenter wurden. Da gab es da auch schon manche, die nicht kriechen wollten. Zum Beispiel sitzt da einer am Strand rum und starrt in die Ferne. Und da kommt ein Fischer und fragt ihn, was hast du denn? Und sitzt da einfach rum. Ja, was soll ich machen? Fragt der Mann. Ganz einfach, sagt der Fischer. Wenn du schon rumsitzt, dann nimm eine Angel, fisch ein paar Tage, verkauf die Fische und dann kauf ein kleines Boot. Fisch ein paar Tage, verkauf die Fische, kauf noch ein Boot und noch ein Boot und noch ein Boot. Ja, und dann fragt der Mann, ja, dann kannst du dich ausruhen, sagt der Fischer. Ja, und warum so einen großen Aufwand machen? Ich ruhe mich doch jetzt auch aus, sagt der Mann und starrt weiterhin in die Ferne. Wir Neugriechen hatten da das Pech, denn jede Regierung der letzten 50 Jahren war ein Trottel, vom Bürgerkrieg bis heute. Und so ist es ein Teil Trottel geblieben und ein Teil faul geblieben.
nein, Trottel geworden und faul geblieben. Ja, und also sind wir ein Volk fauler Trottel. In Deutschland hattet ihr mehr Glück. Denn nach Hitler kamen da schon manche Persönlichkeiten wie Willy Brandt oder Helmut Schmidt und jetzt Frau Merkel, die nicht nur sehr intelligent ist, auch eine der erotischsten Frauen der Welt. Sie ist so wie einst Lili Marleen. Doch Lili Marleen hatte da nur mit Soldaten und Offizieren zu tun. Aber Frau Merkel macht die mächtigsten Männer der Welt vor sich zu verbeugen. Zum Beispiel Putin, Hollande, Tsipras. Nein, Tsipras, der ist wie gesagt ein Trottel, aber in einer mächtigen Position. Aber Putin und Hollande, die sind da ja schon, die verbeugen sich vor Merkel, weil Merkel hat eine Macht und Macht macht hübsch heutzutage. Nicht der lange Beine bis zum Hals und große Titten bis zum Kinn. Ja, das sind hübsche Frauen für uns normale Menschen. Die Mächtigen brauchen da schon was Mächtigeres und Frau Merkel hat es in sich. Und da sagt sie zum Beispiel ganz einfach Stillstanden und sofort steht jeder still und wartet ab, ob er was vom Kuchen der Frau Merkel abkriegt. Ja, meine Damen und Herren, das ist meine Bananenphilosophie. Merkel hat es geschafft, den Finanzkrieg zu gewinnen und Deutschland aufrecht über die europäische Bühne gebracht. Inmitten der Krise nicht nur eure Renten zu kürzen, sondern auch mit 4% zu erhöhen. Wir brauchen da auch eine Merkel für ein paar Jahre in Griechenland. Hätten wir eine, dann wären wir schon längst nicht mehr in der Europäischen Gemeinschaft sondern hätten unsere eigene Balkanunion geschafft, mit dem größten Hafen der Welt, mit Arbeitsplätzen, Finanzierungen, Investitionen. Ja, meine Damen und Herren, nennt es wie ihr wollt, aber meine Bananenphilosophie ist, dass wir Griechen im Gegensatz zu den Deutschen Eierdiebe sind. Zum Beispiel, da hat ein Grieche eine Konstruktions-AG mit großem Einfluss in der Regierung, bekommt einen Auftrag, ein paar Brücken zu bauen, da wo eigentlich ein Fluss sein müsste, den wir Griechen abgezapft haben und braucht 100 Tonnen Eisen. Benutzt aber nur 50 Tonnen, und wenn dann alles zusammenfällt, ist das Erdbeben schuld. Und gut, sagen wir dann, dass wir den Fluss abgezapft haben, sonst hätten wir auch noch Opfer gezählt. Und ich frage mich jetzt, was sind da ein paar Tonnen Eisen im Gegensatz zur Siemens oder der VW-Betrug oder mit den U-Booten, die schief waren? Das sind Betrüge. Deshalb brauchen wir Frau Merkel, weil wir sind von faulen Trotten und Eierdieben umzingelt. Und jetzt, in den kommenden Wahlen, wenn Merkel verliert, da ist auch schon mal sicher, schickt sie bitte zu uns, denn ihr wisst nicht, was ihr verliert, doch wir wissen, was wir gewinnen. Die mächtigste Frau der Welt und eine richtige Sexbombe. Ja, das war's, meine Damen und Herren. Hat euch die Sendung gefallen? Die Bananenphilosophie, dann, ja, wie sagt man da, macht mir ein Like mit dem Daumen nach oben. Hat sie euch nicht gefallen, macht mir Dislike. Daumen nach unten und so, ja, mit insgesamt 100 Likes und Dislikes versuche ich es noch einmal mit meiner anderen Bananenphilosophie. Auf Wiedersehen, machen Sie es gut und verlieren Sie nie den Mut.